Jo. Ja, du Huren. So ein Wichser. No. Ja, gehen. Also. Oh. Action Movie Shit, yo. Nein. Schau ihn an, Mann, mit seinem Footballhelm, hey. Guck ihn an. Guck, dieser Hurensohn. Ich hasse ihn. Du, wirklich, du Wichser. Mit seinem grünen Rucksäckchen, seinem Schultick. Ja, du Wichser, Mann! Jetzt nehme ich natürlich den, oder? Mistpisse.